Ja, da bin ich also wieder nach langer Zeit. Wo bin ich gsi? Warum bin ich eben nicht da gsi? Und wie geht's mir? Wie geht's irgendwas, irgendwem? Das versuche ich in diesem Video zu erklären. Und nein, ich versuche euch nichts eroterisches Zeugs da zu verkaufen. Ich bin auch nicht auf einem Hippie-Trip. Nein, es ist einfach schönes Wetter und weil ich ein Nerd bin und nie rausgehe, gehe ich raus mit Technik. Bei schönem Wetter. Und mache ein Video. Ja. Naja, es ist jetzt 5:45, es ist roundabout Golden Hour. Und ich habe gedacht, hey, ich tu mal ein bisschen schwätzen. Und bin jetzt hier im Wald. Also ist jetzt die Frage gewesen, ja, wo bin ich gewesen, warum ist nichts gekommen? Und kurz und knapp, am Anfang war es gewesen, weil ich beschäftigt war, und dann bin ich faul geworden. Ja. Ich habe nämlich einen Kurzfilm produziert. Und zwar ist die Produktion von dem Kurzfilm schon ein ganzes Weile her. Aber die Post-Production, das Marketing, da sind Menschen hinter mir. Ja, da sind gerade ein paar Menschen vorbeigelaufen. Ja, genau. Also ich bin in der Post-Production, im Marketing und in der Veröffentlichung von meinem eigenen Kurzfilm gsi, Modus Vivendi. Da habe ich gemeinsam mit einem Klassenkollegen in der Freizeit produziert. Ist, by the way, komplett no budget. Wir haben insgesamt zwei Sponsoren für den Film, die uns dann halt einfach nur im Room Sponsoring ein bisschen geholfen haben. Also die Räume haben sie uns zur Verfügung gestellt. Einerseits, um in denen zu arbeiten, andererseits, um in denen tatsächlich den Kurzfilm aufzunehmen und auch Events abzuhalten. Genau, der Kurzfilm ist aktuell noch nicht online verfügbar. Ihr könnt ihn euch dann irgendwann mal reinziehen. Aber ihr könnt ihn gerne auf IMDb nachschauen. Genau. Modus Vivendi 2026 erschienen. Da ist ein QR-Code. Macht QR-Code Sinn? Keine Ahnung. Irgendwo werde ich eine Verlinkung machen. Entweder in der Beschreibung oder sonst etwas. Oder gebt es einfach ein. IMDb, Modus Vivendi 2026. Und das ist von Canella Projekt, meiner Kurzfilmagentur, Filmmaking-Firma, ich weiß nicht. Oder ihr könnt auch auf Instagram nachschauen, canella.projekt. Dort tun wir auch ein paar Snippets teilen. Behind the scenes, ein paar Bilder von sonstigem Zeugs, Making-ofs. Könnt ihr gerne auschecken. Genau, das ist also die eine Ursache gewesen, warum ich einfach so lange nicht mehr gemacht habe. Und als das abgeschlossen war, bin ich faul geworden. Ich habe einfach nicht mehr gemacht, ich weiß nicht, warum. Keine Ahnung. Ja. Und ja, ich habe jetzt eigentlich immer mal wieder Videos machen, haben sie auch gemacht, aber ich habe sie nicht geschnitten und auch im Endeffekt nicht hochgeladen. Jetzt bin ich da. Und das wird hochgeladen, weil der Shot ist einfach amazing. Schau mal das an. Das ist beautiful. Egal. Und das ist der Grund, warum ich also nicht hier grosse Videos machen. Aber ich habe Bock drauf. Wirklich. Ich meine, neben dem Arbeiten habe ich keinen anderen Grund, sonst meine Kamera auszupacken. Gross. Und das hier ist halt eigentlich ein Passionsprojekt, was allerdings nicht so viel Passion bekommen hat die letzten paar Monate. Sorry. Egal, ich bin ja jetzt hier. Ne? Und ihr seht hier schon, ich habe etwas ganz Neues entdeckt. Analoge Fotografie. Es wird ein Video dazu mal irgendwann geben. Das ist nur eine Kamera von zwei, mit denen ich ein bisschen rumgespielt habe. Ja. Vor 3 Wochen jetzt, bin ich random an einem Flohmarkt vorbeigelaufen und habe das hübsche Teil hier gesehen. Das ist ein Zeiss Ikon Contessa. Eine Kamera aus 1950. Jo. Und vollständig mechanisch und analog. Also da hat es gar keine Elektrizität, kein Strom. Das ist wirklich nur pure Mechanik und das Teil funktioniert sogar relativ einwandfrei. Ich werde es natürlich erst dann sehen, sobald die Filme mal entwickelt worden sind. Ja, wie auch immer. Dazu dann noch ein separates Video. Ich wollte einfach nur ein Lebenszeichen geben. Ich wollte einfach nur mal wieder einen Grund haben, damit ich das Teil hier rausnehmen kann. Und dann nachher im Schnitt kurz etwas machen kann und das einfach hochladen kann. Und ja, so bin ich jetzt hier. Schön im Wald, ganz alleine, wie ein Psychopath, redet mit meiner Kamera. Und ab und zu laufen ein paar Leute vorbei. Ja, genau. Also, that's it. Mehr habe ich eigentlich nicht mehr dazu sagen. Ich versuche, wieder ein bisschen etwas zu machen hier unten. Und sonst folgt mir auf Instagram @gongrafella. Dort poste ich tatsächlich ziemlich regelmäßig immer wieder was. Das sind dann meistens, ja, eigentlich nur Fotos, Fotografie halt hauptsächlich. Ab und zu kommt noch das Reel, wenn ich mal irgendwie das Gefühl habe, ich hätte jetzt irgendwie etwas Cooles aufgenommen. Aber meistens so Fotografie. Und dann kommt schon plus minus in der Woche eins bis zwei Posts raus. Also checkt das aus. Und unbedingt @CanellaProjekt auschecken. Auf Instagram und auf IMDb. Modus Vivendi. Ihr könnt euch übrigens auch den Trailer auf Instagram anschauen. Er ist relativ gut. Und tschüss. Die Soundkulisse ist gerade so crazy peak. Holy shit, das ist so ein geiles Outro. Tüdelü.